Bin der Rölli Armin. Wir sind hier in der Bergkäserei Langendangen in Nidwalden, Buchs. Wir haben hier in dieser Käserei 1,2 Millionen Liter Milch verarbeiten, Jahresmenge, hauptsächlich zu Sprienz und der andere Teil, den wir zu regionalen Produkten herstellen, wie Bergkäse, wo wir hier in den Fachgeschäften verkaufen. Also der Prozess, den wir gefilmt haben vorhin, ist eigentlich der Bruchkorn in die Abfüllformen abzufüllen, dass wir eigentlich genau die Form haben von dem Käse hier. Und danach habe ich das Presskreuz da drauf da und dann nachher eigentlich mit einer Tonnenschere Druck drauf geben, dass wir dann wirklich alle Schotten noch draussen haben. Es ist aber genau das, was wichtig ist, dass man sich einmal in der Woche aus dem ganzen Zeug hier, aus dem Betrieb raus, dass sich freischaufelt und geht jodeln und sich, ja, gut gefühlt. Man hat andere Kameraden und aber es tut für die Seele gut. Und das ist wichtig. Der Gölle ist bei uns in die Probe gekommen, 20 Minuten zu spät. Dann haben wir einfach gedacht, ja, was ist denn das für ein Typ, der da 20 Minuten zu spät kommt. Dann ist er total entschnauft da in unsere Probe reingeplatzt. Und ja, nein, er ist wirklich ein ganz cooler Typ. Er ist ein Mensch wie du und ich. Ich kann euch staunen, der ist da reingeplatzt und keine Noten nicht hat er dabei gehabt. Er hat einfach Freestyle, hat er da etwas machen und hat gesagt, ja, da will ich da so. Aber eben, er hat nie ein Blatt in die Hände genommen und hat auch nicht aufgeschrieben. Und doch hat es funktioniert. Du bist gut für mich. Seit ich dich angesehen, gibt's für mich keine Tränen mehr.